Salut. Ja, ich habe mir schon ein Video gemacht, dass ich mal den Swiza gekauft habe und ich wollte mal testen, wie die da am Vergleich mit dem Victorinox ist. Ich habe gemerkt, Papaya schneidet wirklich gut. Das kann noch immer. Aber ich fand auch, dass das einzige Wert ist, was er gut kann. Vielleicht habt ihr schon gesehen, die Stecherde ist nicht das Geld vom E. Du hast die von Victorinox. Viel besser. Und nun ist es gemerkt, nun ist mal ein Flasche noch machen. Ich wollte etwas trinken. Und dann so geguckt. Und ich lo den Victorinox hören. Ich gebe weit Flasche. Ich mache ihn ab. Den greift heute Stopp ohne Problem. Wenn ich das Swiza, du musst wirklich schon genau ein Kron treffen, also wo ein Wölbung hat, das besser hängen bleibt und danach nicht gut. Und da bist du so gesagt. Ich komme da nicht drin. Der Victorinox, ich will eine Wurst will, die greift. Und du gesagt, ein Unterschied, hier nach den Bohnen und Bannen, den du aber riecht aus. Das heißt, hey, egal wo es ist, es kommt immer zu Stopp. Hey, wenn ich ein Problem dem ich hun, dass ich da richtig und Herle komme. Also, du gesagt, ich muss wirklich bald einen Kron kriegen, dass ich ihn abgerufen kriege. Dafür soll ich lieber Victorinox, da Prost an Unboxing Video. Ciao, ade, merci.